Wir haben ein schönes Haus. Nur ein schöner Kamin fehlt. Aber wie mache ich das? Ein Feuer gibt so eine tolle Atmosphäre. Aber ein Holzfeuer ist so lästig. Und wir haben keinen Gasanschluss am richtigen Ort. Und wir haben auch keinen Rauchgasauslass. Überlegen wir, welche Anforderungen ein Kamin erfüllen muss. Das ist eine große Liste von Anforderungen. Ich frage mich, ob das erreicht werden kann. Ich habe eine Idee, es gibt wahrscheinlich mehr Leute, die das gleiche Problem hatten. Seltsam, ich komme immer zu Bioethanolkaminen. Ich dachte, das sind einfache Metallschalen, die gefährlich sind, weil sie Kraftstoff verschütten, keine schönen Flammen und keine Wärme abgeben. Anscheinend gibt es viel bessere moderne Bioethanolkamine. Es gibt Beispiele auf der Webseite von Angenehme Wärme. Dies sind völlig andere Bioethanolkamine, die auch alle unsere Anforderungen erfüllen. Toll! Die Kosten für einen dekorativen Kamin sind damit ebenfalls deutlich geringer, da keine Renovierung erforderlich ist.